Warte mal eben. Warte noch mal eben, bitte. Ich wollte noch. Zack, Feuer anbrennen. Warte mal kurz. Mach nochmal. Voll in der Brenner schön geladen. Warte mal, Joki. Ganz kurz noch eben, warte. Warte. Du hast gesagt, jetzt nochmal. Mike, mach hin. Warte. Akku fast leer, sagt er jemand. 3, 2, 1. Achso, schicken wir die mal rüber eben. Ich habe ein Video gemacht. Falls ihr euch die mal ausleihen wollt, wenn ihr jetzt